Der Gesang des Lebens Leise klingt das Lied des Lebens durch die Weiten dieser Welt. Und schon seit Millionen Jahren ist nur dieses Lied, das zählt. Jeder Tag ist eine Strophe, ein neues Stück der Ewigkeit. Jede Stunde eine Zeile in dem langen Epos Zeit. Alles, was die Welt gesehen, bleibt für immer Teil von mir. Nichts gerät ganz ins Vergessen. Auch Menschen sind nicht ewig hier. Irgendwann in fernen Zeiten erzählt das Epos, wer wir waren. Was wir taten, ist vergeben. Die Wunden heilen mit den Jahren. Leise klingt das Lied des Lebens und ist immer doch zu hören. In jedem Ende wohnt ein Anfang. Nichts wird diesen Kreis zerstören. Der Gesang des Lebens mit den Jahren. Untertitelung des ZDF, 2020